Charles, immer noch so schwach, wie früher. Wieso stellst du mir solche eine merkwürdige Frage? Wie ich schon sagte, man sieht sich immer zweimal im Leben. Die Entropie, mein Sohn, ist das Schönste, was es in unserem Universum gibt. Und durch die wirst du dich rächen können. Irgendwann. Es ist wohltuend. Glaube mir das. Und eine gute Zusammenarbeit auf Augenhöhe. Scheiße! Genau wie mein Vater sagte, die Entropie berecht meine Vergangenheit. Charles, du krankes Schwein. Nur die Stärksten werden überleben. Schwäche wird sich rächen. Doch sei gewiss, wer Wind sät, wird Sturm ernten. Charles! Das Leid nach euren Regeln zu spielen. Die Vergangenheit ist geschrien. Entropie. Ich bin die Einzige, die ihn noch stoppen kann. Und das ist schon mal. Ich bin die Einzelnen. Das ist schon mal.